Ja, hallo und herzlich willkommen zu diesem Video, in dem es um die White Lady geht. Das ist nämlich dieses wunderschöne Teil, was hier zu meiner Rechten steht. Das Lian O11 Dynamic XL Case gemoddet von mir selber mit einer Custom Wasserkühlung und vielem mehr. Und heute möchte ich euch im Schnelldurchlauf zeigen, wie ich das Ganze konzipiert habe. Das ist also der neue Gaming-Rechner für meinen Twitch-Kanal. Da werden wir jetzt in Zukunft alle Spiele drüber laufen lassen können. Und wer Lust und Laune hat, der sollte sich auf jeden Fall in den nächsten Wochen mal auf meinem Haupt-YouTube-Kanal umsehen, denn da kommt das ausführliche Video zur White Lady auf diesen Kanal. Ja, bevor das losgeht, ihr Lieben, ich möchte noch ein paar Grüße loswerden. Ein ganz besonderer Dank gilt hier caseking.de. Die haben mich unterstützt mit den Seitenteilen. Also das Logo von mir wurde von diesen Damen und Herren gut und super gelasert. Und das Gehäuse wurde von Gottfried Automobile aus Zürich, das liegt in Sachsen-Anhalt, lackiert in meiner Wunschfarbe, nämlich Perlmutt-Weiß mit einem wunderschönen Metallic Blau. Und jetzt wünsche ich euch viel Spaß beim Zusammenbau der White Lady.
Ja, und das war's schon gewesen. So schnell baut man dann doch einen Gaming-Rechner. Ich hoffe, ihr hattet etwas Spaß und Freude an diesem doch kurzen Video. Und wie gesagt, wer Lust und Laune hat, der sollte auf jeden Fall in den nächsten Wochen mal auf meinem Hauptkanal schauen, denn da bringe ich das ausführliche Video zu diesem PC online. Ja, und natürlich ganz wichtig und nicht vergessen, mir auf Twitch zu folgen. Dann seht ihr nämlich die White Lady mal in Aktion. Das Ganze findet ihr unterhalb des Videos in der Videobeschreibung. Da gibt es dann auch den Link zu meinem Hauptkanal. Und natürlich könnt ihr euch mal bei CaseKing umschauen, denn da gibt es alles, um euren Rechner auf das nächste Level zu heben. Ich bin raus und ich hoffe, ihr hattet wirklich viel Freude. Wenn das so sein sollte, dann signalisiert mir das mal mit einem Daumen nach oben. Und wer Lust und Laune hat, der kann auch diesen Kanal abonnieren. Da würde ich mich ganz happy-mäßig freuen. Okay, wir sind durch. Ich verabschiede mich. Euer Big L. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao, ciao.